Ab Contao Version 4.10 gibt es nun die Möglichkeit, unterschiedliche E-Mail-Konfigurationen zu hinterlegen. Und wie das Ganze funktioniert, zeige ich dir jetzt in diesem Video. Wir befinden uns jetzt hier im Backend von Contao und wenn du jetzt zum Beispiel in den Formularen bist, dann erscheint nach erfolgreicher Konfiguration hier unten beim Mail-Transport die Möglichkeit, dass du eben hier jetzt eine vorgefertigte Konfiguration auswählen kannst. Ich habe hier jetzt 3 Konfigurationen angelegt, einmal den Helpdesk, einmal das Marketing und einmal für Newsletter. Das heißt, du kannst dir jetzt hier auswählen, welchen Mailer-Transport du verwendest. Das beeinflusst zum einen den Absender der E-Mail und auch das Postfach oder der Server, der verwendet wird. Nehmen wir an, ich nehme hier jetzt als Absender den Helpdesk, dann kann ich das Ganze speichern und meine E-Mails werden jetzt mit dem Absender Helpdesk und helpdesk@email.de versendet und auch über die SMTP-Konfiguration dieses Dienstes. Das nächste, was ich habe, ist, dass ich zum Beispiel das Ganze auch beim Newsletter hinterlegen kann. Das heißt, ich gehe hier auf den Newsletter. Auch hier habe ich die Möglichkeit, in meiner Konfiguration dann einen Mailer-Transport auszuwählen und ich wähle hier zum Beispiel dann den Newsletter aus. Genauso gibt es diesen Mailer-Transport an vielen anderen Stellen. So kann ich das Ganze auch auf der Seitenstruktur konfigurieren. Das heißt zum Beispiel hier auf meiner deutschen Seite möchte ich den Mailer-Transport eben für Deutsch verwenden. Dazu gehe ich wieder auf die Einstellungen hier unter Mailer-Transport. Und ich verwende hier zum Beispiel das Marketing und ich möchte aber auf der englischen Seite eine andere E-Mail-Konfiguration verwenden. Dann gehe ich jetzt noch auf meine englische Seite und auch hier wähle ich dann einen Mailer-Transport aus, in dem Fall zum Beispiel wieder die News für den Newsletter. Das sind natürlich jetzt nur Beispiele, aber wie du siehst, bist du nun sehr flexibel und kannst an beliebigen Stellen deine E-Mail-Absender und deine E-Mail-Postfächer hinterlegen. Ich möchte dir jetzt noch ganz kurz zeigen, wie man das Ganze konfiguriert. Dazu möchte ich dir zunächst einmal die großartige Dokumentation von Contao empfehlen, denn hier findest du letztendlich genau beschrieben, was zu tun ist. Wie du auch siehst, das Ganze ist erst ab der Version 4.10 möglich und wir müssen das Ganze in der Config YAML eintragen. Und wie das Ganze aussieht, habe ich dir einfach mal kurz vorbereitet. Das heißt, du öffnest jetzt deinen Server und legst eine neue Datei an, in dem Fall eine Datei im Ordner Config. Das heißt, wir haben hier jetzt dann Config und dann die neue Datei config.yaml. Und hier müssen wir dann die Konfiguration entsprechend eintragen. Zunächst einmal müssen wir allgemein einen Mailer definieren. Das heißt, hier unter dem Block Framework habe ich jetzt 3 Mailer definiert. Die Mail-Server-Einstellungen werden über eine DSN-Syntax definiert. Entweder hast du dann SMTP für den normalen Versand oder SMTPS für den verschlüsselten Versand. Und anschließend gibst du einen Username, dann Doppelpunkt, dann das Passwort, ein @Zeichen, dann den Hostname des Mailersystems. Wenn du jetzt SMTP verwendest, dann kannst du auch noch hier den Port angeben oder wenn du SMTPS verwendest, dann kannst du zum Beispiel auch den Port weglassen, weil dann wird automatisch der SSL-Port verwendet. Wenn wir dann diese grundsätzliche Konfiguration hinterlegt haben, dann müssen wir den zweiten Bereich konfigurieren und zwar siehst du diesen Bereich darunter und zwar ist das der Contao-Bereich. Hier müssen wir dann diese einzelnen Transport-Mailer zuordnen und wir haben auch noch die Möglichkeit hier eine sogenannte From-Adresse anzugeben. Das heißt, ich kann hier jetzt sagen, versende das Ganze eben zum Beispiel von Helpdesk, von Marketing oder von Newsletter und ich gebe die E-Mail-Adresse da hinten in dieser Spitzklammer an. Ich kann das Ganze aber auch so machen, dass ich sage, ich möchte hier keinen Namen haben, sondern ich möchte einfach nur von dieser E-Mail-Adresse versenden. Damit hast du jetzt eben die Flexibilität und die maximale Konfigurierbarkeit. Du kannst das Ganze ganz einfach dann im Backend auswählen und umstellen. Noch ganz kurz zum Fallback. Das heißt, wenn du hier nichts in der Config YAML konfiguriert hast, dann werden weiterhin die Einstellungen aus der Parameters YAML verwendet. Solltest du hier Einstellungen gemacht haben, aber im Backend von Contao noch nichts gewählt, dann wird einfach hier der erste konfigurierte Mailer-Transport ausgewählt und zum Versand verwendet. Das Ganze wurde also so konfiguriert, dass wenn du jetzt nichts machst und einfach noch deine Parameters YAML hast, dass dir hier einfach trotzdem deine Mails noch verschickt werden. Der Vorteil ist, wenn du jetzt von Contao 4.9 auf Contao 4.10 aktualisierst, und du hast nur die Parameters YAML konfiguriert, dann geht dir auch nichts verloren. Zum Schluss nochmal ein ganz kurzer Hinweis auf die Dokumentation. Du kannst auch jetzt, wenn du möchtest, diese einzelnen Beschreibungen noch in Deutsch und Englisch übersetzen oder eben in deine passende Sprache. Wenn du das brauchst, dann musst du eben diese Translations und Mailertransports.en.yaml oder Translations Mailer-Transports. Deine Sprache Kürzel.yaml anlegen und dementsprechend mit den entsprechenden Werten füllen. Eine ganz wichtige Anmerkung noch zum Schluss. Diese Änderungen in der Config YAML werden natürlich wieder erst aktiviert, wenn du deinen Anwendungscache leerst. Das heißt, wenn du hier im Contao Manager auf Prod Cache erneuern klickst oder alternativ, wenn du das Ganze über die Kommandozeile mit dem Clear Cache Befehl erledigst. Dieses neue Feature steht ab Contao 4.10 zur Verfügung
und die Version wird Ende August 2020 veröffentlicht.